Nirgends auf der Welt bin ich in Gefahr. Lieblicher Bruder, erwache! Erwache aus dem Traum der Angst und sieh dich jetzt in all deiner Liebe, deiner Lieblichkeit und deiner Unschuld. Vollkommen, vollständig, so liebend und geliebt. Diese Welt ist eine duale Welt und existiert in Gott nicht. Im Geiste Gottes sind wir alle eins, ohne Unterschied. Wir gemeinsam, der geeinte Sohn, ruhen in Gott, genau jetzt, in diesem heiligen Augenblick. Jetzt ist die Ausdehnung der Liebe Gottes. Jetzt ist sein Frieden gegeben. Jetzt ist das Licht da. Nichts anderes ist wahr. Dort schau hin, Bruderherz, über Zeit und Raum hinaus. Diese Welt ist ein Traum und ist in Gott nicht wirklich. Mögen all die alten Bilder sich lösen, der scheinbare Graben zwischen uns vergehen. und wir uns in unserer wahren Freiheit und Freude erfahren, in unserer wirklichen Größe, so wie Gott uns schuf. Liebe ist alles, was du bist, ewige Freude dein. Öffne dein Herz, deinen Geist, vertraue und lass los. Liebe ist, Gott ist. Nirgends auf der Welt bin ich in Gefahr. Amen. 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 Vielen Dank.